Hallo und herzlich Willkommen bei Deutsch lernen mit Heidi. In diesem Video geht es um die 25 wichtigsten Wörter zum Thema Sommer. Viel Spaß mit dem Video! Es ist Sommer, die Sonne scheint, die Sonne scheint. Lara und Fritz haben Urlaub. Sie liegen im Garten und sonnen sich. Sie liegen im Garten und sonnen sich. Sie haben einen Sonnenschirm und liegen im Schatten. Sie haben einen Sonnenschirm und liegen im Schatten. Vorher haben sie sich mit Sonnencreme eingecremt. Vorher haben sie sich mit Sonnencreme eingecremt. Fritz liegt auf einem Liegestuhl. Lara ist im Swimmingpool. Lara ist im Swimmingpool. Fritz trägt eine Badehose. Fritz trägt eine Badehose und er trägt eine Sonnenbrille und er trägt eine Sonnenbrille. Lara trägt eine Bikini. Es ist sehr heiß. Es ist sehr heiß. Fritz schwitzt. Fritz schwitzt. Fritz braucht eine Abkühlung. Fritz braucht eine Abkühlung. Er geht zu Lara in den Pool. Er geht zu Lara in den Pool. Sie spielen mit dem Ball. Sie spielen mit dem Ball. Im Sommer isst Lara gern Eis. Im Sommer isst Lara gern Eis. Am Abend grillen sie mit der Familie. Am Abend grillen sie mit der Familie. Der Badeanzug. Der Badeanzug. Die Badeanzüge. Der Bikini. Die Bikini. Die Badehose. Die Badehosen. Die Badehosen. Der Flipflop. Die Flipflops. Der Flipflop. Die Sandale. Die Sandalen. Die Sandale. Die Sandalen. Die Badelatschen. Die Badelatschen. Der Sonnenhut. Die Sonnenhüte. Der Sonnenhut. Der Sonnenschirm. Die Sonnenschirme. Der Sonnenschirm. Die Sonnenschirme. Der Liegestuhl. Die Liegestühle. Der Liegestuhl. Der Liegestuhl. Die Liegestühle. Die Sonnencreme. Die Sonnencreme. Oder die Sonnenmilch. Die Sonnencreme. Die Sonnencreme. Die Sonnenmilch. Die Sonnencreme. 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 sich eincremen Präteritum cremte sich ein, perfekt, hat sich eingecremt. Schwitzen Präteritum schwitzte, perfekt, hat geschwitzt. Ein Video zum Thema Sehenswürdigkeiten findest du hier. Ich würde mich sehr freuen, wenn du meinen Kanal abonnieren würdest und mir ein Like geben würdest. Vielen Dank dafür und bis zum nächsten Mal.